Fetzen leben, ein Roman von Alexander Tuszynski. Kapitel 1. Sicht. Immer sie, immer das Gleiche. Immer die gleiche Reihung. Rein Haus, rein Denken, rein Leben, rein Grab. Scheiße, zum Kotzen. Abends ein Bier soll von der Lehre der Existenz ablenken, versickert darin. Geist betäubt, um zu vergessen, dass sie nicht leben, nur existieren, mit dem Ziel ersetzbar zu werden. Gleiche Gespräche und gleiche Menschen Tag für Tag, im Strom des Nichts die Zeit ermorden. Sich selbst individuell vorkommend, Ohrring, geweitete Ohrlöcher, Tattoo, sich selbst belügen, gekaufte Accessoires des konformen Non-Konformismus. Verschlingen das Leben, verdauen es nicht, verurteilen und versauern, nennen es Leben. Alles in Maßen, vernünftiges Maß, Leidenschaften seien Unvernunft, Geist schlägt keine Flammen, versauert im Energiesparmodus, bis er sanft ins Nichts ausblendet. Es ihnen ins Gesicht schreien, nützt nichts, sie stimmen zu, die Spießer sind immer die anderen, erkennen sich nicht. Leben, geordnet am Stück, nie zerborsten, Fototapete aus dem Katalog, aus mehreren Mustern individuell vorgefertigt ausgesucht, nicht aus Fetzen vernäht, mit Lumpen gepflegt, entstanden, erlebt, keine Fetzen leben. Intersicht Was wollen sie alle? Mit Standardgedanken, ein Leben wie das andere Leben, jeder gleich zum Feiern ein Bier. Der Geist liegt in Bändern aus Stahl, gesprengt jeden Freitag. Rituale des Geistes, der Brunft, der Geschlechtsreigen liegt in der Luft. Ich brauche sie, die Rituale. Ein Raubtier in der Herde, Wolf im Schafspelz, auf der Lauer, auf der Mauer, so manche Schauer, überfällt sie. Sie lieben ihn. Er liebt, dass sie ihn lieben. Voller Abscheu liebt er. Liebe ich, lieben wir. Das Leben, die Luft, den Mond, ein Schott, zwei Schotts. Hey, sie trinken aus, er schüttet weg, wir schütten weg. Wow, was er da verträgt. Sie bewundern ihn. Es verwundert ihn. Sie ist rasiert, ganz sicher. Wie die anderen. Internet-Porno-Trend. Der Körper aus Plastik, der Geist aus Acryl, nimmt alles auf. Magnetton, Lichtton, der Film des Lebens von Michael Bay. Glatt gebügelt, Hollywoodreif, Product Placement. Sie müssen weinen, das Internet hat genug dafür. Sentimental. Ein Mädchen singt vor Jury. Das neue Genie, schnell geteilt. Generation Schott, Wodka, Tequila, Tranquila. Ich will mich erschießen, sie erschießen mit Schotts. Klick, Klick, die Seite geteilt. Eine Frau mit Krücke, traurige Klicke. Schau, das sind die fünf Tipps, die dein Leben verändern. Klick, Klick, doch sorry, du hast kein Leben, mein Freund. 500 hast du, Freunde. Sie saufen sich einen an, um zu vergessen, dass sie nicht existieren. Wer existiert? Du? In Social Media? Ein Bild mit Fremden auf einer Party. Klick, Klick, dem Schott gefällt's. Probier'n Schott, betont Locker. Die Nerdfrau spricht. Ich vögel selten und zeig' dir Tattoo. Ich kotze sie aus. Ihr Kern verdeckt vom Gefallen der anderen. Sie will gefallen. Gefällt mir klicken. Jetzt für sie. Tattoo im Netz. Klick, Klick. Zwei Shots sind weg. Ich schlender herum. Ein leichter Flirt. Ihr Freund in der Nähe. Zu dicht zum Sehen. Sie gibt mir ihre Nummer. Hat ein neues Smartphone, aber niemand ruft an. Ich rufe an. Jetzt. Nie. Der Freund kommt zurück. Kamera. Klick, Klick. Du bist online. Verlinken. Freundschaftsanfrage. Kotzen. Gerüche dringen in meinen Körper. Kotze, Scheiße. Party im Dreck. Eine Herde ohne Führer. Führer aus ihresgleichen gesucht. Besser keinen finden. In der Herde untertauchen. Nicht existieren. Beobachten. Nüchtern bleiben. Berühren. Frauen finden. Frauen lieben. Verachten. Vergessen. Nie betrachten. Zu genau gesehen. Das Muster erkannt. Eine wie die andere. Einer wie der andere. Alle besoffen voller Durst nach Gefühl. Falsches Gefühl. Gefühl aus dem Baukasten. Zusammenstecken. Dekonstruieren. Auseinandernehmen. Zerschmettern. Hohle Existenz zerschlagen. Erschrecken. Über sich. Über die Welt. Die Welt lieben. Heimgehen. Weinen. Trinken. Aber Wasser. Vergessen. Aber wie? Wein in Wasser. Wasser in Wein. Weinen zu lachen. Klick, Klick. Schauen. Sie betrachten. Schott um Schott vergehen.